Ich eilte mit tollkühnem Blut, eingehüllt in verbrauchter Luft. Ich hatte den Grundriss des Gebäudes studiert, ausgelegt wie ein unermessliches Herz, jedoch die Größe beunruhigte mich. Ich ging die Korridore entlang, die sich teilweise ins Unendliche streckten. Gelegentlich stieß ich auf neue, zusammenhängende Räume oder einen Innenhof, erfüllt mit Licht. Ich lehnte meine Hände auf den abblätternden Anstrich der Wände. Sie fühlten sich durchnässt an, im Dunst der Erinnerungen. Mitunter waren die Geräusche furchteinflößend, vor allem nachts, aber sie vergingen. Sie entschwanden in die entlegensten Abschnitte der Anstalt. Nachts. Nachts war die schlimmste Zeit für sie, glaube ich. Beides, das natürliche Sinken in den Schlaf und das Entgleiten in eine lange Narkose. Morgens schlichen sie auf Zehenspitzen, als wären sie zu ängstlich, die Erde zu berühren. Schal und abgespannt, schlafbesucht. Sie waren leichenblass und matt, geplagt von dem verfolgten Realm ihrer Träume. Wacht auf, flüsterte ich. Wacht auf. Ich beobachtete ihre Tätigkeiten, die schmerzhaft und unwillkürlich erschienen. Aber mit Zeit, durch die große Bedeutung in dieser, erkannte ich Muster wie Wassertröpfchen in den Windungen eines riesigen Fingerabdruckes. In der Musiktherapie schlugen sie auf Xylophone mit einer eigentümlichen Heftigkeit ein. Ich erkundigte mich nach den Landkarten, die sie bei sich trugen. Sie waren weit von ihrem Zuhause entfernt. You stand on hills and wonder at the silence of things. You want to do an archaeology of that silence, an excavation. You try to speak words of water, to lose yourself in the spaces between the water. You walk often at night, and by some design return to the banks of the same river. It is dark, but you can hear its voice in the dark. In spring, in spate, it wants to drown. In summer, in the sullen days of summer, it holds you, and you hold it.
Und jetzt das? Du würdest nie daran denken, in diesen Plätzen zu tanzen. Aber es geschah so. Es geschah. Als die Musik verstummte, in Asche gewaschen, grundlos und befreit, als Zeichen des Unsichtbaren, gingen wir hinaus in den willkommenen Wind.